Wenn deine Knie Geräusche machen und du eventuell sogar ab und zu Knieschmerzen hast, fast immer sind Spannungsänderungen in der Muskulatur dafür verantwortlich. Und um das zu veranschaulichen, nehme ich mir jetzt einfach mal die Kniescheibe, die sogenannte Patella, heraus. Die Kniescheibe verringert die Reibung zwischen der Sehne des Oberschenkelmuskels und dem Knochen. Außerdem verhindert sie ein seitliches Wegrutschen der Sehne und sie verlängert auch den Hebel des Oberschenkelmuskels und verbessert dadurch dann auch die Kraftübertragung. Das heißt, die Patella ist immer in Bewegung. Und die Kniescheibe hat dafür eine kleine Führungsrinne, kann sich aber je nach Situation auch etwas nach rechts und etwas nach links bewegen, beziehungsweise auch nach oben und unten. Wenn die Kniescheibe nicht ordentlich zentriert ist und sich unkontrolliert bewegt, dann kann es auch eher zu lauten Geräuschen und Knirschen kommen.